Seht her, was ich, ein Gott von Göttern, leiden muss. Seht, wie ich mit Ketten beschwert Wache halten muss über dem steilen Abgrund. Ich errang den Sterblichen, das nicht zerschmettert, sie des Hades Nacht verschlang. Ich habe gern gefehlt, ja gern, ich leugne es nicht, zum Heil den Menschen, dieses Leid mir selbst erzeugt. Vom Seherblick der Flamme nahm ich ihn fort die Blindheit, die sie zuvor verbarg. Wollt ihr alles kurz gesagt in einem Wort? Von mir, Prometheus, kommt alle irdische Kunst. Ich höre deine Stimme kaum. Meine Stimme habe ich kaum gehört. Schon möchte ich nur noch deine hören, damit sie mich von meiner Ferne hält. Vielleicht kann deine sich irgendwie dazwischen schieben. Bei meiner habe ich immer das Gefühl, dass mir ein... ...Fremdkörper hineingeraten ist. Deine Stimme könnte sich jetzt zum Beispiel ungehindert in mich einschleichen, ohne dass es jemand merkt. Alles ist schon voll mit deiner Stimme und keiner merkt es. Alles ist schon voll mit meiner Stimme und das merkt auch keiner. War das eben ein Pfiff, den ich gehört habe? Also den Pfiff kann ich nicht gehört haben. Das kann nicht sein. Irgendjemand verschluckt dir alles. Das Resetten eines Gefühls kann nicht in Gang gesetzt worden sein. Das hätte man uns mitgeteilt. Neubuten?